grün und braun und braun und grün überall ist der rasen verdorben in diesem sommer ja aber hier sind wir wenigstens noch an der richtigen stelle das heißt ja auch braunmühle ach aber das ist nicht innerlich braun und nicht äußerlich braun die familie heißt braun braunmühle ja ein mühlenbesitzer braun braunmühle mit riesen was braucht das heißt so auf dirntal kommt das von dirntal wo du wieder ran denkst